Du machst fröhlich, was da webet. Psalm 65, 9. Das Schreiten, Schwimmen, Rudern, Fliegen, Schütteln, Nicken, Weben als Tätigkeiten, die vor die Schöpfung in die unbelebte Natur zurückreichen. Dazu gehören passiv das Atmen und das Pulsieren der Organe, ihre Spannung und Entspannung in der belebten Welt. Die Kräfte des Bogens, der Welle, des Pendels steigen in die Natur und ihre Organismen hinauf. Sie zweigen sich in sie ab. Das Webopfer, 4. Mose 18,11, wird durch Bewegung verehrt. Die Gabe wird geschwungen und präsentiert. Dann fällt sie dem Priester und seinem Hause anheim. Man könnte von einem vorkultischen Bestande der Religionen sprechen. Dazu zählen seit Urzeiten heilige Orte wie Berge, auf denen immer wieder Altäre errichtet werden und einfache Bewegungen wie das Schreiten und vor allem der Tanz. Es ist doch eine Schwächung zu vermuten, wo er fehlt. Wie das Naturrecht dem positiven Recht vorausgeht und es übergreift, so die Verehrung, die Religionen, die von und in ihr leben wie Inseln im Meer. Hierzu auch Augustins Definition des göttlichen Rechtes. Es sei zwar den Christen offenbart, doch auch den Heiden einleuchtend. Thank you.
Sede libera nostra mano, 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 thank you.
sede libera nostra mal, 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 sede libera capsizes, and only
lifeboat with room for only 10 people has been launched. When the lifeboat is full, those who hate life will try to load it with more and more people and sink the whole lot. But those who love and respect life will take the ship's axe and sever the extra hands that cling to the sides of the boat.
ancient saga tells us how. In the beginning, the first cow. For nothing living yet had birth, but elemental cow on earth. Began to lick cold stones and mud. Under her warm tongue, flesh and blood, blossomed a miracle to believe. And so was Adam born and Eve. Here now is chaos once again. Primeval mud, cold stones and rain. Here flesh decays and blood drips red. And the cow's dead, the old cow's dead.